next program is Ottanthullal by Hartmut Schmidt or Hariyanu Harshida, also called Hari. Hari studied the Indian performing art Thullal under the tutorship of Kalamandam Prabhakaran and has been practicing it for the last 23 years. He is the recipient of several scholarships from the Indian Council for Cultural Relations. He will be performing the Antagavattam, which was written by Kunjan Nambiar and is about the god of death. Als nächstes erwartet uns ein kulturelles Programm, das sogenannte Ottanthullal. Hierbei handelt es sich um eine Art des indischen Tanzes aus Kerala. Dieses wird von Herrn Hartmut Schmidt, genannt Hariyanu Harshita, vorgetragen. Good afternoon, ladies and gentlemen. Unfortunately, I will only sing in German language afterwards, a little bit in Malayalam, but so far I was not able to translate the stories of Kunjan Nambiar into English poems. So sorry for all the people who don't understand German. And of course, I have to excuse myself for all the native speakers of Malayalam, because I'm not frequently in contact with this language. So the pronunciation here and there for sure will be maybe not sufficient, but of course I would like to excuse myself for this. I'm showing today the story of Antagavattam, and especially this one sequence only, of course, when Markandeya, the son, the soul of him was promised to the god of death when he turned 16, and on his birthday, only then his mother told him about that God of death will come and collect the soul, and he of course is running away immediately into the temple because he was a very very good scholar and a devotee of Lord Vishnu and Lord Shiva. And of course I will not explain more because stories everyone who understands German will understand there. And Lord Shiva, he's destroying the god of death. And afterwards, you can see the genius from Kunjan Nambiar, because then he's describing what will happen on earth when no one is dying. Is it good? Of course, many people, I'm also working in a hospital, they might think, oh, brilliant, no one has to die, so it will be a brilliant future, like that, we would like to have it. But here I'm describing that not everything is fine when there is no death, because I'm also of the opinion, I have the opinion that there must be a circle. And only as long as the soul is not prepared for going up to heaven, maybe they still have to come back on earth and try to get some good karma. Jetzt für die Deutschen, oder die halt kein Englisch verstehen, ich zeige jetzt einen kleinen Ausschnitt von der Geschichte Antagavattam, die ich meine 5. Geschichte, die ich aus dem Malayalam ins Deutsche übertragen habe. Ein kleiner Ausschnitt nur von 20 Minuten, in deren Verlauf der Gott des Todes eben den Markandeya holen möchte, um die versprochene Seele abzuholen. Hallo? Um die versprochene Seele abzuholen. Das klappt nicht so ganz. Und in der Erde wird eben beschrieben, weil Gott Shiva eben den Gott des Todes vernichtet, was auf der Erde stattfindet, wenn keiner mehr stirbt. And this is the 5th story I've translated from Malayalam into German. I'm just now preparing the 6th one, and yeah, hopefully after some time I can present it here. Thank you for the invitation. It was very unexpected. I got a phone call on Thursday, but fortunately I had some time. I could make myself free. That's why I'm here. So now enjoy all that. So please start the tape. Bonito, ein bisschen lauter. Immer noch lauter. Ja. Noch ein bisschen lauter.
Kshatram Udavayarumyanuru Charusurupam Mandir Shri Parvati Kim Shivanumi Khapiranuru Om Aluni Ganesha Vampichulloru Viknam Vidavinudakilam Tirtu Rekshichu Kolva Vampirum Tampurane Tava Padakamalam Santadam Kaituni Vor langer Zeit ja, da lebte Markandeya. Vor langer Zeit lebte Markandeya. Sohn von Markandu im heiligen Tapasa. Vor langer Zeit lebte Markandeya. Sohn von Markandu im heiligen Tapasa. Er meditierte, lernte viel Tag für Tag. Er meditierte und lernte viel Tag für Tag. Er meditierte, lernte viel Tag für Tag. Er meditierte, lernte viel Tag für Tag. Nobel im Herzen, so wie es ein Vater mag. Er meditierte und lernte viel Tag für Tag. Nobel im Herzen, so wie es ein Vater mag. Doch als er 16 Jahre war, mit der Freude Schluss. Doch als er 16 Jahre war, mit der Freude Schluss. Wie einst versprochen, sein Leben hier enden muss. Doch als er 16 Jahre war, mit der Freude Schluss. Wie einst versprochen, sein Leben hier enden muss. So sprach die Mutter und Wasser floss im Gesicht. So sprach die Mutter und Wasser floss im Gesicht. So sprach die Mutter und Wasser floss im Gesicht. Der Sohn in Panik, dass jetzt alle Bande bricht. So sprach die Mutter und Wasser floss im Gesicht. Der Sohn in Panik, dass jetzt alle Bande bricht. Schon sieht der Antaker in der Hand Stock und Seil. Schon sieht der Anderer in der Hand Stock und Seil. Warten im Garten und die Diener mit dabei. Schon sieht der Anderer in der Hand Stock und Seil. Warten im Garten und die Diener mit dabei. Schnell Richtung Tempel, wo flieht er in großer Not. Schnell Richtung Tempel, so flieht er in großer Not. Antaker hinterher will heute sein Tod. Schnell Richtung Tempel, so flieht er in großer Not. Anderer hinterher will heute seinen Tod. Mit Geschick wirft er dann sein großes langes Seil. Geschickt wird er dann sein großes langes Seil. Böse die Blicke, die er schleudert wie ein Pfeil. Mit Geschick wirft er dann sein großes langes Seil. Böse die Blicke, er schleudert wie ein Pfeil. Hopp vorbei, Mensch ist der schnell der Wicht. Hopp vorbei, Mensch ist der schnell der Wicht. Hopp vorbei, Mensch ist der schnell der Wicht. Voller Wut setzt er nach Feuer und sein Gesicht. Hopp vorbei, Mensch ist der schnell der Wicht. Voller Wut setzt er nach Feuer und sein Gesicht. Plötzlich der Benjenbaum, hier gleich am Tempeltor. Plötzlich der Benjenbaum, hier gleich am Tempeltor. Öffne sich und der Sohn rennt schnell zu Shiva vor. Plötzlich der Benjenbaum, hier gleich am Tempeltor. Öffne sich und der Sohn rennt schnell zu Shiva vor. Da staunte Andaga, schaut sich den Riesen an. Da staunte Andaga, schaut sich den Riesen an. Sucht nach der Lücke, die er doch nicht finden kann. Da staunte Andaga, schaut sich den Riesen an. Sucht nach der Lücke, die er doch nicht finden kann. Sucht nach der Lücke, die er doch nicht finden kann. Voll Angstweinen, so warf sich Markandeya. Voll Angstweinen, so wird sich Markandeya. Flehen zu Füßen des großen Mahadeva. Voll Angstweinen, so wird sich Markandeya. Flehen zu Füßen des großen Mahadeva. Flehen zu Füßen des großen Mahadeva. Shulapani, Shulapani, Mahadeva. Shulapani, Shulapani, Mahadeva. Nilakanta, Ishvara Shankara,
Ha. Diese Worte, die drängen an Shivas Ohr. Zack, fliegt die Tür auf, wütend, da tritt er vor. Diese Worte, die drängen an Shivas Ohr. Zack, fliegt die Tür auf, wütend, da tritt er vor. Der große Ishvara aus seinem Tempelschrein. Der große Ishvara aus seinem Tempelschrein. Drei Zack in einer Hand und klar mit dem Entschluss. 3 Zack in einer Hand und klar mit dem Entschluss. Der Gott des Todes, dass er gleich hier sterben muss. 3 Zack in einer Hand und klar mit dem Entschluss. Der Gott des Todes, dass er gleich hier sterben muss. Da sah ein anderer, sucht sein Heil in der Flucht. Da sah ein anderer, sucht sein Heil in der Flucht. Da sah ein anderer, sucht sein Heil in der Flucht. Doch die Hand Shivas schnappt sich, was sie gesucht. Da sah ein anderer, sucht sein Heil in der Flucht. Doch die Hand Shivas, die schnappt sich, was sie gesucht. Da schau her, anderer, du kommst jetzt mal zu mir. Da schau her, anderer, du kommst jetzt mal zu mir. Hier liegt Markandeya und er hat Angst vor dir. Da schau her, anderer, du kommst jetzt mal zu mir. Hier liegt Markandeya und er hat Angst vor dir. Er verehrt Vishnu und seit langer Zeit noch mich. Er verehrt Vishnu und seit langer Zeit auf mich. Du willst sein Leben, dafür, da töte ich dich. Er verehrt Vishnu und seit langer Zeit auf mich. Du willst dein Leben, dafür da töte ich dich. Links hält der anderer, rechts holt er aus und Stoß. Links hält der anderer, rechts holt er aus den Stoß. Links hält der anderer, rechts holt er aus den Stoß. Zack, fliegt der Kopf davon. Shivas dort riesig. Links hält der anderer, rechts holt er aus den Stoß. Da fliegt der Kopf davon, Shivastor riesengroß. Blut überall, Blut, das spritzt nach hier, fließt nach da. Blut, überall Blut, das spritzt nach hier, fließt nach da. Blut, überall Blut, das spritzt nach hier, fließt nach da. Mittendrin steht mit der Waffe Mahadeva. Blut, überall Blut, das spritzt nach hier, fließt nach da. Mittendrin steht mit der Waffe nach Mahadeva. So sah der Soni und stimmte mit Ehrfurcht an. So sah der Sohn ihn und stimmte mit Ehrfurcht an. Nach Namaskara Stuti Vishivan. So sah der Sohn ihn und stimmte mit Ehrfurcht an. Nach Namaskaram ist Stuti Vishiva an. Nach Namaskaram ist Stuti Vishiva an. Shankarastano Girisha Raka Shankarasthan Girisha Purandaga Dikachuru Parameshvara Shankara Kachuru Parameshvara Shankara Kanalpala Pilora Pilojana Kanalpala Pilora Pilojana Pankaja Sankara Studi Pankaja Sankara Vanjana Studi. Der so gepriesene zog dann den Sohn zu sich. Der so gepriesene zog dann den Sohn zu sich. Gab ihm den Segen und ewiges Lebenslicht. Der so gepriesene zog dann den Sohn zu sich. Gab ihm den Segen und ewiges Lebenslicht. Voller dann beleuchtet ging der in sein Elternhaus. Voller dann beleuchtet ging der in sein Elternhaus. Lebt mit den Seinen, verehrt Gott sein Eiterhaus. Voller dann beleuchtet ging er in sein Elternhaus. Lebt mit den Seinen, verehrt Gott, sagt ein Tag aus. Lebt mit den Seinen, verehrt Gott, sagt ein Tag aus. Antakayama Maharajan mit vielen Namen ruft man den Tod. Antakayama Maharaja, mit vielen Namen ruft man den Tod. Er holt die Seelen über den Fluss, wo sie für Schlechtes dann leiden muss. Er holt die Seelen über den Fluss, wo sie für Schlechtes dann leiden muss. Nach seiner Zeit lässt er sie gehen zum nächsten Körper vom Schicksal gehen. Nach
seiner Zeit lässt er sie gehen zum nächsten Körper vom Schicksal weh. Jetzt ist er weg. Wo ist der Tod? Ende vom Kreislauf. Die Welt ist in Not. Jetzt ist er weg. Wo ist der Tod? Ende vom Kreislauf. Die Welt ist in Not. Wie geht es weiter? Was wird geschehen? Keiner kann sterben, keiner kann gehen. Wie geht es weiter? Was wird geschehen? Keiner kann sterben, keiner kann gehen. Wie geht es weiter? Was wird geschehen? Keiner kann sterben, keiner kann gehen. Wo ich auch hinschau, da laufen nur Alte rum. Wo ich auch hinschau, da laufen nur Alte rum. Zähne raus, Haare weg, Rücken und Beine krumm. Wo ich auch hinschau, da laufen nur Alte rum. Zähne raus, Haare weg, Rücken und Beine krumm. Doch diese Oma, die ist wie ein kleines Kind. Diese Oma, die ist wie ein kleines Kind. Mama und Oma von ihr noch am Leben sind. Diese Oma, die ist wie ein kleines Kind. Mama und Oma von ihr noch am Leben sind. Es sitzen Menschen rum, die sind 300 Jahre. Es sitzen Menschen rum, die sind 300 Jahre alt und vertrocknet. Wie schrecklich, doch es ist wahr. Es sitzen Menschen rum, die sind 300 Jahre alt und vertrocknet. Wie schrecklich, doch es ist wahr. Haut über Knochen, viel mehr ist auch hier nicht dran. Haut über Knochen, viel mehr ist auch hier nicht dran. Haut über Knochen, viel mehr ist auch hier nicht dran. Alles war ja, die Seele nicht holen kann. Haut über Knochen, viel mehr ist auch hier nicht dran. Alles war ja, die Seele nicht holen kann. Essen nach Essen, wer hat da was gesehen? Essen nach Essen, wer hat da was gesehen? Essen nach Essen, wer hat da was gesehen? Tausende suchen, oft hungrig nach Hause gehen. Essen nach Essen, wer hat da was gesehen? Tausende suchen, noch hungrig nach Hause gehen. Dort stehen sie traurig rum, schauen aus dem Fenster raus. Dort stehen sie traurig rum, schauen aus dem Fenster raus. Tausende Zahnlose leben in einem Haus. Dort stehen sie traurig rum, schauen aus dem Fenster raus. Tausende Zahnlose leben in einem Haus. Betten bis unters alles mit Altes voll. Betten bis unters alles mit Altes voll. Fällt einer runter, zerbrechen die Knochen. Betten bis unters alles mit Altes voll. Fällt einer runter, zerbrechen die Knochen. Und doch muss er leben und findet es gar nicht toll. Doch muss er leben und findet es gar nicht toll. Ach, und die Kinder, die brüllen den ganzen Tag. Ach, und die Kinder, die brüllen den ganzen Tag. Ach, und die Kinder, die brüllen den ganzen Tag. Ich habe Hunger, ist keiner hier, der mich mag. Und die Kinder, die brüllen den ganzen Tag. Ich habe Hunger, ist keiner hier, der mich mag. Ein Sack Kartoffeln kocht man ne Suppe draus. Ein Sack Kartoffeln, da kocht man ne Suppe draus. Ein Sack Kartoffeln, da kocht man ne Suppe draus. Ein Sack Kartoffeln, da kocht man ne Suppe draus. Ein Sack Kartoffeln, kocht man ne Suppe draus. Ein Sack Kartoffeln, da kocht man ne Suppe draus. Ein Sack Kartoffeln, da kocht man ne Suppe draus. Ein Sack Kartoffeln, da kocht man ne Suppe draus. Mach einen Löffel für jedes Kind hier im Haus. Ein Sack Kartoffeln, da kocht man ne Suppe draus. Macht einen Löffel für jedes Kind hier im Haus. Oft gibt es Schreien und Kratzen um altes Brot. Oft gibt es Schreien und Kratzen um altes Brot. Wer 2, 3 Krümel hat, freut sich
sich in seiner Not. Oft gibt es Schreien und Kratzen um altes Brot. Wer 2, 3 Krümmel hat, freut sich in seiner Not. Überall Menschen, die hier vorn sind völlig taub. Überall Menschen, die hier vorn sind völlig taub. Überall Menschen, die hier vorn sind völlig taub. Dort fehlen Haare und auf dem Kopf liegt nur Staub. Überall Menschen, die hier vorn sind völlig taub. Dort fehlen Haare und auf dem Kopf liegt nur Staub. Dort fehlen Haare und auf dem Kopf liegt nur Staub. Dort sitzen Lahme und die hier hat nur ein Bein. Dort sitzen Lahme und der hier hat nur ein Bein. Redet mit dem Fuß, der ab ist, kann schlimmer sein. Dort sitzen Lahme und der hier hat nur ein Bein. Redet mit dem Fuß, der ab ist, kann schlimmer sein. Hilfe, ein Unfall, helft mir, es tut so weh. Hilfe, ein Unfall, helft mir, es tut so weh. Hilfe, ein Unfall, helft mir, es tut so weh. Fenstersterinfusion, helft mir, es tut so weh. Hilfe, ein Unfall, helft mir, es tut so weh. Schnellpflasterinfusion, helft mir, es tut so weh. Ohne Lust, ohne Not, schleppt sich der Doktor her. Ohne Lust, ohne Not, schleppt sich der Doktor her. Ohne Lust, ohne Not, schleppt sich der Doktor her. Ohne Lust, ohne Not, schleppt sich der Doktor her. Schaut auf die Wunde, Pflaster drauf, bitte sehr. Ohne Lust, ohne Not, schleppt sich der Doktor her. Schaut auf die Wunde, Pflaster drauf, bitte sehr. Wundbrand und Infektion, Viren und Würmelein. Wundbrand und Infektion, Viren und Würmelein. Ganz egal, keiner stirbt, da liegt das arme Schwein. Wundbrand und Infektion, Viren und Würmelein. Ganz egal, keiner stirbt, da liegt das arme Schwein. Ganz egal, keiner stirbt, da liegt das arme Schwein. Der Tod, ja der Tod, ja der muss sein. Der Tod, ja der Tod, ja der muss sein. Es geht nicht ohne, nein, nein, nein. Es geht nicht ohne, nein, nein, nein. Es steht im Kreis, dass endlich doch zerbricht. Der spitze Kreis, dass endlich doch zerbricht. Wir uns vereinigen mit dem großen Heldenlicht. Wir uns vereinigen mit dem großen Heldenlicht. Wir uns vereinigen mit dem großen Heldenlicht. Magadan für die Menschen, die all dies gehört. Verdammt für die Menschen, die all dies gehört. Vielen Dank, dir nur gar nicht, dass nichts nicht gestört. Vielen Dank dir, du gar nicht, dass nichts nicht gestört. Narayana Jaya, Narayana Jaya, Narayana Jaya, Narayana Jaya, Narayana Bhagavana Jaya Jaya, Narayana Bhagavana Jaya Jaya. Gott Krishna und seinen Segen. O komm doch Krishna, bring uns deinen Segen. Und schützt uns alle Schein. O schützt uns alle Zeit, Stein an Stein. In der Tat,